Hallo meine Damen und Herren und herzlich willkommen zum Audiotest des Yeti Blue Pro. Wir werden die Tests folgendermaßen machen. Das Mikrofon hat verschiedene Modi. Das heißt, wir werden jeden Modi einfach austesten mit so einem Standardton. Das heißt, den werden wir über das iPhone erstellen. Und mit dem gehen wir dann rein ins Mikrofon, ins Yeti-Mikrofon. Das heißt, ihr werdet mich gleich nicht mehr hören. Ich werde dann einfach dazwischen immer was reden. Ich werde das dann nachher zusammenschneiden und so weiter, dass ihr das auch hört, wenn ich was rede. Und wir fangen jetzt einmal an mit der Bidirectional-Aufnahme. Das heißt, vorne und hinten am Mikrofon wird aufgenommen. Und das Ganze hört sich so an. Und wie man sehen kann, es sollten, sofern alles richtig funktioniert hat, da und da der Ton am stärksten aufgenommen worden sein. Das ist der Modus, der ist für Interviews und so weiter sehr gut. Schauen wir uns den nächsten Modus an, das ist der 360-Grad-Modus. Das heißt, wenn wir jetzt da aufzeichnen, sollte von allen Richtungen der Ton gut hörbar sein. Machen wir das mal. So, der nächste Modus ist der Cardioid-Modus. Das ist der Standardmodus eigentlich fürs Aufzeichnen der eigenen Stimme. Das heißt, wir sind jetzt auf der Hinterseite eigentlich, auf der anderen Seite ist die Vorderseite vom Mikrofon. Das heißt, ihr werdet das erst da hinten dann gut hören, den Ton. Schauen wir mal. So, schauen wir uns noch den letzten Modus an, das ist nämlich der Stereo-Modus. Die Tasten sind so nebenbei ziemlich fest. Der Stereo-Modus ist, wie der Name schon sagt, 2 Lautsprecher werden verwendet und wie sich das Ganze anhört, sehen wir jetzt.